Pass auf, Delfine. Ah, do is eh schön. Delphine. Ha, ha, schön, euch wiederzusehen. Es ist lange her. Es ist auch schön, euch zu sehen, Esbern. Es ist viel zu lange her, alter Freund. Viel zu lange. Nun gut, ihr habt es wohlbehalten hierher geschafft. Gut, kommt, ich weiß, wo wir reden können. Ortner, übernehmt für einen Moment die Theke, ja? Ja, natürlich. Hier entlang. Er übernimmt die Theke. Steht er nicht immer hinter der Theke? Pass auf, er klimpert, wir plaudern. So, mei Delfine, hast du noch gelobt? Bin ja wieder da. Und wie du weißt, ich brauch immer Ausrüstung. Tränke und so. Du, geh nicht verdrängeln. Pass auf, da mal Münzen. Nun denn, ich nehme an, ihr wisst Bescheid über... Da liegt der Krempel von dem letzten Mal rum. Drachenblut. In der Tat, ja. Das ändert natürlich alles. Wir dürfen keine Zeit verlieren. Unser Ziel ist, ich zeige es euch. Ich hatte es doch hier irgendwo. Esbern, was? Gebt mir nur einen Augenblick. Ah, da ist es ja. Seht, genau hier. Der Tempel der Himmelszuflucht. Erbaut um eines der wichtigsten Akaviri-Militärlager in Reach. Während ihrer Eroberungsfeldzüge in Himmelsrand. Wisst ihr, wovon er redet? Ich kenn mich nicht aus. Hier haben sie Alduins Mauer erbaut, um ihre gesammelte Drachenkunde in Stein festzuhalten. Eine Absicherung gegen das Vergessen der Jahrhunderte. Eine weise und weitsichtige Vorgehensweise, wie sich herausstellte. Trotz des weitreichenden Ruhms von Alduins Mauer, immerhin eins der Wunder der alten Welt, kannte niemand mehr ihren Standort. Esbern, worauf wollt ihr hinaus? Ihr meint, ihr wollt doch nicht sagen, dass ihr noch nie von Alduins Mauer gehört habt. Keiner von euch beiden? Tun wir einmal, als hätten wir noch nicht davon gehört. Was ist Alduins Mauer und wie kann sie uns helfen, die Drachen aufzuhalten? Alduins Mauer war der Ort, an dem die frühen Klingen alles festgehalten haben, was sie über Alduin und seine Rückkehr wussten. Teils Geschichte, teils Prophezeiung. Jahrhundertelang blieb sie verschollen. Aber ich hab sie wiedergefunden. Sie war nicht verloren, wisst ihr? Nur vergessen. Die Archive der Klingen enthielten so viele Geheimnisse. Ich konnte nur ein paar Bruchstücke retten. Ihr glaubt also, dass Alduins Mauer uns sagen wird, wie wir Alduin besiegen können? Nun, ja, wahrscheinlich. Wir werden es nicht genau wissen, bevor wir sie finden. Dann also auf zum Tempel der Himmelszuflucht. Ich wusste, ihr würdet etwas für uns haben, Esbern. Ich kenne das Gebiet von Reach, von dem Esbern redet. In der Nähe des heutigen Karthspitze im Flusstal des Karth-Flusses. Wir können euch dort treffen oder alle zusammenreisen. Sucht es euch aus. Wir treffen uns an der Karthspitze. Eure Entscheidung. Vielleicht ist es sicherer, einzeln zu reisen. So erregen wir weniger Aufmerksamkeit. Keine Sorge, ich werde Esbern wohlbehalten dorthin bringen. Wir warten in der Nähe von Karthspitze auf euch. Viel Glück. Ja, ich würd mal sagen, da könnt ihr zwar ein bissel länger warten. Ich hab noch ein bissel was zum Erledigen. Der Tempel der Himmelszuflucht. Ich glaub, da war ich schon mal, oder? Kann das sein? Und da bin ich nicht weitergekommen. Esbern, geh zu. Der Trödel down, gell? Es ist soweit. Die Taverne gehört euch. Ich komme wahrscheinlich nie mehr hierher zurück. Sie brennt durch. Tja. Ich brenn auch durch. Darüber könnte man nachdenken. Bei der, die Karthspitze. Die kann noch ein bissel warten. Braucht ihr etwas? Den interessiert schon schön. Geh jetzt mal in den Schuppen. Papa sagt, dass ich zu nett zu Fremden bin. Aber ihr scheint in Ordnung zu sein. Mein Vater ist Alvor, der Schmied. Ich bin seine Assistentin. Ich meine natürlich sein Lehrling. Dort, du bist ein bisschen lästig. Hat dir das schon mal jemand gesagt? Vielen Dank, dass ihr euch um diese Diebe gekümmert habt. Das Flusswald-Handelskontor ist wieder das, was es einmal war. Ihr und ich, wir sind hier die... Oh, etwas hiervon, etwas davon. Etwas Kohle hat er, gell? Ja, hast du Pfeile? Zwergenpfeil. Das passt wieder. Also Lucan, bin fort. Der Vampirismus, gell? Der is ein bissel lästig. Schlimmer als der Dunstschiss. Pass auf, Freunde, was tun wir denn jetzt? Da rum haben wir nix, gell? Da bei Ruinen. Weißlauf. Der obere Rift. Da is ein Lexikon. Du bist halt naus. Ihr seid neu hier. Nein, also schon so neu bin ich gar nicht mehr. Aber verscherzt es euch nicht mit mir. Die haben doch irgendwo einen Heiler, oder? Zerstörungsmagie. Aber lasst die Häuser hier bitte stehen. Hey. Glaubst du wirklich, dass ich eines Tages ein Schmied werden kann, Papa? So gut wie Eol und Graumähne? Oder vielleicht sogar so gut wie ihr? Oh, ich weiß was. Der Alchemist, wo war denn der? Arbeitet weiter so fleißig wie bisher. Haben die sowas? Ihr könntet der größte Schmied werden, den Himmelsrand je gesehen hat. Danke, Papa. Ein Alchemist im Flusswald. Ich glaub, die haben gar keinen, oder? Der Mann, der war woanders. Schau du mich. Ich müsst ein paar Tränke loswerden. Ja. Aber zu später Stunde, Mann, wird das schwierig. Pass auf. Halbe 10. Ihr seid jemand, der für Ergebnisse sorgt. Das Vampirblut im Sonnenlicht. Sonnenlicht haben wir gar keins. Oder ein bisschen Mondlicht. Tät das auch dafür? Scheiße. Haben wir auf. Schon, oder? Lasst es mich wissen, wenn euch etwas gefällt. Pass auf, Fräulein Kupferkessel. Ihr seht etwas blass aus. Könnte sich um eine Ataxie handeln. Die ist zu Hause in Cyrodiil ein ziemliches Problem. Nein, grad ein Durchfall. Werft einen Blick drauf. Pass auf, gute Frau. Ich hätte jede Menge Tränke. Wo du geht? Hau das weg. Na gut. Wenn ihr ein Heilmittel braucht, könnt ihr je... Sind wir bei 381. Zeit wiederkommen. Etwas besser, gell? Oh, wart emal. Kann bleedo kummen. Da sin se e bissel pingelig. Pass auf, in Weißlauf hat man noch die Nummer mit dem Werwolf. Ihr wollt euch wohl mit einer alten Frau unterhalten. Ja, bloß nix. Eure gute Tat des Tages tun. Das Gute is, dann werd ich meinen Vampirismus los. Das Schlechte is, dann bin ich Werwolf. Na, Werwolf möcht ich aa nit sei. Gestohlene Bücher, sagt er dazu. Der Festung Dämmerlicht. Wenn ich da mittigert, ha? Was sagt er dazu? Ja, du lieber Gott. Trifft dich ganz gut. Grauwinterwacht. Haben die Erz gehabt? En Drachen haben se. Gut, die Frau, das is e bissel schlecht, um Drachen zu bekämpfen. Wart emal, Weißlauf. Rechts von mir. Irgendwo da drin. Babe, ich hau ab. Hinab, über die Klippen des Grauens. Kroppe, schleich di. Für den Blödsinn hab ich kaa Zeit. So, jetzt tobt se da drum aus. Säbelzahntiger, lieber Gott. Da geh ich lieber zum Drachen nochmal. Du, so, mein Tiger, kannst du planschen? Ja, wenn du von mir. Die Schlammkrabbe. Der gezahnte Tiger. Ist zumindest tot. Der Feind voraus. So. Der ist ja immer noch da. Drauf damit die Katzen schön. Komm, ich hau ab, bevor er mich kalt macht. Will irgendwo drauf, ey. Pass auf, wie hat das geheißen? Dämmerlicht. War ich da schon mal nicht, oder? Bumm, wer ist denn da? Maven lässt grüßen. Ist da jemand? Wie habt ihr mich gefunden? Nun ja. Ja, amigo. Weggelaufen. Ein Schläger. Du, sag mal, Herr Schläger. Das hat nichts mit euch zu tun. Also verschwindet. Was soll das heißen? Machen wir gleich. Bei den Göttern, nein! Bei den Göttern, ja. Ein Herausforderer ist in der Nähe. Moment, Schädel her. Meister der Rose. Soll er wieder schlagen. Wobei, scheiß auf den. Du, den wollt ich eh nicht. Wollt ich eigentlich do uffie. Ich loss mich grad mal ablenken, gell, von Schlägern und Drachen. Die Festung, und do e Festung. Das is ein Freund da oben? Nee, oder? Da, der Feuermagier. Hey, Doktor Lehrling, wie schaut's denn aus mit den zwei? In die Haxen. Ob das Freund oder Feind is, is mir wurscht, gell? Was weg is, is weg. Da die Song. Oh. Mutter, hau e bissel zu. Ihr kehrt zurück. So, dann hat er da erschlagen. Und da war die Rede von drei Büchern. Feuersalze. Ja, die brauch ich auch noch. Oh, lieber Gott. Sind mi Hobby. Geh mi do rein.